Cheryl. Schnall dich an und flieg vorsichtig, Schatz. Oh. Durchzählen! Dasher, Dancer, Prancer, Vixen, Comet, Cupid, Donner, Blitzen. Sieht in diesem Geschirr so gut aus. Ich kann gar nichts sehen, Mama. The moon is right. The spirit's up. We're here tonight. And that's enough. Simply having a Christmas time, simply having a wonderful Christmas time. The party's on, the feeling's here, that only comes this time of year. Simply having a wonderful Christmas time, simply having a wonderful Christmas time. The choir of children sing their song, they practiced all year long. Ding dong, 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 ding Tages werde ich auch fliegen. Hochverehrtes Publikum, heute überreichen wir die Tapferkeitsmedaille unserem neuen Flieger, Rudolf. Ich danke Ihnen, danke, vielen, vielen Dank. Ich möchte meinen Eltern dafür danken, dass sie immer an mich geglaubt haben. Oh, und dem Weihnachtsmann, weil er das alles möglich gemacht hat. Aber vor allem möchte ich dem Rentiermädchen meiner Träume danken. Zoe. Oh weia. Das braucht dir doch nicht peinlich zu sein. Ich hab dich gar nicht gesehen. Deine Dankesrede hat mir gefallen. Verkohlst du mich auch nicht? Lass uns spazieren gehen. Ich möchte deine Freundin sein, Rudolf. Ehrlich? Es macht dir nichts aus, weil man dich mit mir sieht? Glaubst du, es kümmert mich, was die anderen denken? Aber was ist mit meiner... Du weißt schon. Ich finde deine Nase überhaupt nicht komisch. Echt nicht? Nein, die ist etwas ganz Besonderes, wie du. Mann, ich wusste gar nicht, dass ich was Besonderes bin. Sieh nur, wir stehen unter einem Mistelzweig. Weißt du, was das bedeutet? Dass du mich jetzt küssen musst. Na? Hey, was ist denn hier los? Wir haben uns bloß unterhalten. Das sah mir eher nach Knutschen aus. Du brauchst nicht eifersüchtig zu sein. Wir sind bloß Freunde. Eifersüchtig? Auf das rotnasige Rudi Rallerlein, dass ich nicht lache. Rudolf ist ein netter Junge. Ach, was soll's. Komm jetzt, wir gehen. Ich muss gehen, Rudolf. Wiedersehen. Versager! Sieh mich an. Bitte, Zoe. Dreh dich um. Sie mag mich! Sie mag mich! Juhu! Frühling, Sommer, Herbst, sie vergehen. Rudolf ist nun groß, stark und schön. Und jetzt ist er auch bereit für die Rentierspiele-Zeit.
Du wirst ihn aber auch beeindrucken, Zoe. Ich bin richtig froh, dass wir Freunde sind. Ja, ich auch. Aber... Aber was? Ich, was ich sagen will, ist, Das soll dir Glück bringen. Wow, Zoe. Den letzten beißen die Hunde! Veranstalten wir diese Spiele zu Ehren jener Rentiere, die jedes Jahr am Weihnachtsabend meinen Schlitten ziehen. Mögen am heutigen Tag die Flieger von morgen entdeckt werden. Ich erkläre die Spiele für eröffnet. Kommen wir jetzt zum ersten Wettbewerb vom Eröffnungstag. Am Schlittenrennen. Wieso trägst du Zoes Halskette? Zoe meint, die Kette bringt mir Glück. Hey, sie ist meine Freundin. Kapiert? Zoe ist nicht dein Besitz. Sie kann tun und lassen, was sie will. Auf die Plätze! Fertig! Und gehen wir, gehen wir! Trotzdem können wir ihn schlagen. Los, Rudolf, lauf! Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann! Weil sie Mitleid mit dir hat. Das ist nicht wahr. Ha! Und ob? Sie hat's mir selbst gesagt. Ordnungswidrigen Gebrauch seiner leuchtend roten Nase disqualifiziert. Aber... Du wirst für den Rest der Spiele ausgeschlossen. Tut mir leid, Rudolf. Ach, es ist doch nicht deine Schuld, Doktor. Der Kampf ist gerade entschieden, dass der Arrow zum Sieger erklärt wird. Yeah! Das ist eine Unverschämtheit. Ach, Schätzchen. Das ist einfach nicht fair. Du hast recht, aber die endgültige Entscheidung trifft nun mal der Schiedsrichter, nicht wir. Du hast betrogen. Na und? Ich habe gewonnen. Und der Weihnachtsmann ist auf mich aufmerksam geworden. Du bist kein Flieger, Arrow. Flieger sind mutig. Sie haben Charakter und ein gutes Herz. Wie Rudolf. Aber er hat eine rote Nase. Ach, du bist so gemein, Arrow. Na, hör mal, Zoe. Ich will nie mehr was mit dir zu tun haben. Als nächster Wettbewerb startet das Weitspringen auf dem Programm. Sie können ihn doch nicht einfach so ausschließen. Tut mir leid, es ist nur mal so entschieden. Ach, aber es ist nicht seine Schuld, dass er diese Nase hat. Er ist so zur Welt gekommen. Seine Nase war ein Unfall. Geherzt. Thank you.
Eines Tages wirst du stolz auf mich sein.